Schlaflos, was tun gegen lästiges Schnarchen? Ungleiches Paar, Kirchschlager und Wecker. Dancing Stars, Tänze zum Hören. Heute Leben mit Wolfram Pirchner. Und ich begrüße Sie sehr herzlich bei Heute Leben am Freitag. Schön, dass Sie bei uns sind, obwohl Weltschlaftag ist. Und ich hoffe, Sie schlafen nicht ein. Wir haben ein interessantes Programm für Sie vorbereitet. Und anlässlich dieses Weltschlaftages hat meine liebe Kollegin Verena Pavel heute ein Schlaflabor in Wien besucht. Verena, du schaust sehr, sehr munter aus, aber dennoch die Frage, bist du ausgeschlafen? Sieht man das denn nicht? Ich bin putzmunter. Grüß dich, Wolfram, und Ihnen zu Hause an dieser Stelle auch einen wunderschönen Nachmittag. Ja, ich bin hier im Rudolfinerhaus und hier gibt es 2 Schlaflabore, wo Menschen, die an Schlafstörungen leiden, untersucht werden. Allerdings ist es oft so, dass man nicht nur an Schlafstörungen leidet, aber trotzdem kann man nicht einschlafen, weil, das haben Sie sicher zu Hause schon erlebt, der Partner neben einem so laut schnarcht, dass man kein Auge zumachen kann. Und deswegen habe ich mich für Sie heute schlau gemacht, was man gegen Schnarchen denn alles so tun kann. Dr. Bernd Saletu ist 71. Seit seinem 25. Lebensjahr beschäftigt er sich mit dem Schlaf und gründete 1975 das erste Schlaflabor in Österreich. Mittlerweile gibt es in Österreich 33 Schlaflabore, wo Patienten mit Schlafstörungen untersucht werden. Wie viele Stunden Schlaf braucht ein Mensch durchschnittlich? Nun, Erwachsene brauchen so 2/3, 7 bis 8 Stunden, nicht? Also, aber es brauchen auch 9% 9 Stunden und andererseits wieder 17% nur 6 Stunden. Es ist wie eine gaußsche Kurve verteilt. Und das weiß jeder und es spielt auch hier das Geschlecht eine Rolle. Frauen brauchen mehr Schlaf wie Männer und es ist ein Prozess, der auch mit dem Altern verbunden ist. Je älter man wird, desto weniger Schlaf braucht man. Warum brauchen Frauen zum Beispiel jetzt mehr Schlaf als Männer? Ist es der berühmte Schönheitsschlaf? Naja, also das ist eine schwierige Frage, aber die Frau hat mehr Reparaturprozesse zu absolvieren. Schlaf hat auch was mit Reparaturvorgängen zu tun. Wir erholen uns im Schlaf, aber Erholung ist ein weiter Begriff man denke nur an den Menstruationsprozess, nicht? Jetzt ist es ja oft so, dass man nicht einschlafen kann, wenn ein Partner neben einem liegt, der fürchterlich zu schnarchen beginnt. Was gibt es denn da für Tipps, die Sie uns geben können, was man gegen schnarchende Partner machen kann? Nun, zuerst ist immer die Diagnose. Ja? Und da gibt es 5 therapeutische Methoden, je nachdem, was vorliegt dann. Also erstens konservative Maßnahmen wie Gewichtsreduktion, Meiden von abendlichen Sedativa, das heißt auf Deutsch Alkohol. Nicht? Alkohol lässt unsere Muskulatur erschlaffen, daher trinkt man ja auch teilweise. Nicht? Zweitens medikamentöse Vorgänge, drittens gibt es Operationen beim primären Schnarchen angezeigt, das heißt, wenn nur sozusagen das Flattern des Gaumensegels da ist, denn wenn schon Sauerstoffabfälle und Atempausen und Atemflusshinderungen da sind, dann muss ich schauen, dass der Schlund offen bleibt. Und das macht man zum Beispiel mit einem mandibulären Protrusionsbehelf, im Volksmund als Schlafschiene bekannt. Beim Schlaf rutscht der Unterkiefer nach hinten und nimmt die Zunge auch mit, nicht? Und dadurch haben wir auch wieder weniger Platz zum Atmen. Und diese Schiene hält sozusagen den Unterkiefer in Position. Und wenn das alles nicht mehr hilft, dann gibt es noch den CPAP, ne? Kontinuierliche positive Überdruckatmung. Nicht? Was passiert da genau? Da setzt man eine Maske auf, nicht? Und presst durch diese Maske Luft im Überdruck in den Nasenrachenraum und dehnt sozusagen diesen kollabierten Schlauch wieder auf. Und das ist also eine ganz einfache Methode, aber natürlich nicht so lustig anzuschauen am Anfang, aber wirksam. Was jeder bestimmt schon einmal gemacht hat, falls der Lärm des Schnarchers für den Partner unerträglich wird, kurzes Anstupsen. Doch das hilft leider nur kurz, sehr kurz. Weil sie durch das Antippen einen leichteren Schlaf bekommen, eine leichtere Schlafstadien.
bekommen sie und dadurch eine bessere Muskelspannung. Und jetzt geht der Muskel wieder auf, der vorher kollabiert war. Nutzt aber nichts. Da müsste ich die ganze Nacht den anderen anstupsen, damit der nicht schnarcht. Das ist richtig, nicht? Also selbst das liebendste Weib wird nicht die ganze Nacht anstupsen können, weil es ja dann auch schlafgestört ist, nicht? Und ja, und dadurch muss man andere Möglichkeiten ausschöpfen, die ich erwähnt habe. Übrigens, der lauteste Schnarcher, der steht sogar im Guinness-Buch der Rekorde. Und zwar, der kommt aus Schweden und schnarcht in einer Lautstärke von 93 Dezibel. Das ist genauso wie die Lautstärke von einem Presslufthammer. Fragt sich nur, dass der selber gar nicht aufwacht, wenn der sich so laut schnarchen hört bei dem Lärm. Wolfram, jetzt eine indiskrete Frage an dich. Schnarchst du oder hat dir das schon mal jemand gesagt, dass du schnarchst? Also ich habe mich selber noch nie gehört. Meine Frau ist eine sehr wahrheitsliebende Frau, aber ich glaube, dass sie in diesem Punkt lügt. Na, ich schnarche nicht, aber ich habe ab und zu Einschlafschwierigkeiten und da hilft das beste Rezept meiner Großmutter, Milch mit Honig. In diesem Sinne wünsche ich ein wunderschönes Wochenende, also schlafen Sie gut, aber erst nach unserer Sendung.